Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal, hier bei Comike. Im Hintergrund seht ihr meinen Pool, der ist nach wie vor eingewintert. Wir haben es Mitte Mai und es wird Zeit, den Pool aus dem Winterschlaf zu holen. Ich werde heute das Wasser auffüllen, werde das Wasser einstellen, Reinigung, die Heizung anschließen, den Ablauf anschließen, Pumpe und dergleichen, alles fertig machen. Und wenn ihr wissen wollt, wie ich das mache, wie ihr das machen könnt, dann bleibt dran, gleich geht's los. Es ist Mitte Mai und so spät wie in diesem Jahr habe ich meinen Pool noch nie aus dem Winterschlaf geholt. Der Grund ist recht simpel. Es war nur ein einziger Tag in diesem Jahr, an dem das Thermometer die 20 Grad annähernd erreicht hat. Es regnet permanent, es ist zu kalt und dennoch, ihr seht, ich habe vieles zu tun in meinem Poolbereich, insbesondere der Außenbereich, dass ich einfach mal loslegen muss, auch wenn für die nächsten Tage wieder einstellige Temperaturen angesagt sind. Ihr seht aktuell die Poolplane, die noch immer auf dem Becken liegt. Das Kissen, welches ich untergebaut habe, 2 x 4 Meter, hält das Ganze konstant nach oben, so dass normalerweise Wasser und Regen problemlos ablaufen müssten. Das Video vom Einbau dieser Plane und des Poolkissens, das verlinke ich euch oben in der Ecke. Schaut dort einfach mal rein. Leider ist das Kissen nicht hoch genug bzw. nicht groß genug, um die Plane vollständig aus dem Becken herauszuheben. Auf der rechten Seite und auch auf der linken Seite haben sich dahingehend immer wieder Wassermulden gebildet, die ich im Winter circa alle 1 bis 2 Wochen mit einem Eimer ausgeschöpft habe, damit mir das Ganze nicht zu weit in das Becken hineinfällt. Die Plane ist relativ massiv, sie ist stabil, wobei die Öse mir auf einer gegenüberliegenden Seite durch einen Spanngurt ein wenig eingerissen ist. Ansonsten hält das Ganze wirklich sehr gut. Ich werde, um das Becken nun freizulegen, zunächst meine Spanngurte entfernen, die Befestigung entfernen, die Haken entfernen und dann, nachdem ich das Wasser abgeschöpft habe, die Plane vom Pool abnehmen, um einfach mal zu schauen, wie das Wasser den Winter überstanden hat. Denn ich habe keine Zusatzmittel verwendet. Das Wasser ist pur, so wie es letztes Jahr eingelassen worden ist, im Becken drin. Und die Überraschung wird schon groß sein, ob das Ganze grün ist oder immer noch klar. Nach 6 Monaten Winterschlaf ist das Wasser immer noch erstaunlich sauber. Auch wenn auf der Oberfläche jede Menge Dreck herumschwimmt und der Boden ebenso belegt ist, ist die Wasserqualität doch sehr gut. Insbesondere, wenn ich berücksichtige, dass ich keinerlei Zusätze ins Wasser eingebracht habe. Ich werde nun das Kissen und die Eisdruckspolster herausnehmen, anschließend die Stopfen der Einlaufdüsen öffnen und das Wasser in den Pool einfüllen. Dieser Vorgang wird nämlich einige Zeit in Anspruch nehmen. Das Wasser leite ich übrigens direkt über meine Solarpaneele, die auf den Holzdächern liegen. Somit kann das Ganze schon vorerwärmt in den Pool einfließen. Die Einlaufdüsen habe ich geöffnet. Auch den Abfluss habe ich wieder am Skimmer angeschlossen. Im Skimmer belasse ich aber noch mein Sieb, mein Strumpfsieb, um den Dreck, der sich auf der Oberfläche angesammelt hat, herausfiltern zu können. Im Poolhaus werde ich nun die Pumpe, das Mehrwegeventil und dergleichen einbauen. Über den Winter ist hier unten nicht viel passiert. Mein Filter ist nach wie vor vorhanden. Das Glas hatte ich beim Einwintern ja bereits geprüft. Das ist soweit sauber. Die
Folien kann ich entfernen. Die sind übrigens dafür da, dass keine Tiere, Mäuse und dergleichen in die Rohre hineingelangen. Das ist mir nämlich schon einmal passiert. Und beim Auflassen des Wassers bzw. beim Einlassen des Wassers ist die Maus dann immer weiter Richtung Pooldüsen gerannt und ist dort jämmerlich ersoffen. Sobald ich die Pumpe und das Ventil eingebaut habe, werde ich auf den Zulauf von der Solarheizung, das ist das untere Rohr, Wasser geben. Das Wasser wird über die Solarheizung auf den Dächern meiner Holzregale bereits vorerwärmt, kommt über das obere Rohr zurück und wird von hier aus in den Pool weitergeleitet. Den Chlordosierer lasse ich noch leer. Das Mehrwegventil an dieser Stelle für den Bypass werde ich schließen und auch den Rücklauf an dieser Stelle werde ich ebenfalls schließen. Das Wasser soll komplett über den Solarabsorber laufen und nicht an dieser Stelle bereits zurück in den Filter kommen. Erst wenn das Wasser hoch genug im Pool steht, kann das Ganze dann über den Skimmer in die Pumpe in den Sandfilter laufen. Das Mehrwegventil habe ich am Sandfilter angeschlossen und auch die Pumpe ist in den Kreislauf eingebunden. Das Wasser kommt über den Skimmer zur Pumpe, wird in das Mehrwegventil gedrückt. Von hier aus geht das Ganze entweder über den Überlauf in den Kanal oder zurück in den Pool, über den Bypass zur Heizung oder direkt. Ich werde den Zulauf in Richtung des Sandfilters abdrehen. Ich werde mit der manuellen Schaltung das Bypassventil schließen. Und wenn ich nun Wasser auf den Zulauf zur Solaranlage gebe, läuft dieses in diese Richtung im unteren Rohr, erwärmt sich in den Solarmatten, kommt erhitzt bereits zurück, kann hier durchfließen über den Chlorinator bzw. direkt in den Pool. Wassermarsch. Das Wasser läuft in den Pool hinein. Langsam, aber beständig. Die Temperatur des Wassers beträgt aktuell ca. 14 Grad. Das, was vom Dach herunterkommt, ist deutlich wärmer, denn auch wenn es aktuell sehr, sehr windig ist und jede Menge Blütenstaub wieder in das Wasser hineinfällt, so ist es auf dem Dach der Solaranlage doch sehr, sehr warm. Ich werde den Pool nun weiter befüllen, bis er den endgültigen Stand erreicht hat. Die Zwischenzeit werde ich nutzen, um mit dem Kescher erst einmal den Dreck, den groben Schmutz vom Boden aufzusammeln. Anschließend kommt der Poolroboter zum Einsatz und wird das Ganze mindestens zweimal reinigen, den Boden. Und in der Zwischenzeit kann ich auch die Plane und auch meine Kissen, die ich hier an der Seite habe, beziehungsweise der Wind hat sie schon weggeweht, reinigen und für den Sommer einmotten. Der Poolroboter hat seine erste Tour beendet. Ich hole ihn mal hoch und wir schauen mal, was er vom Boden aufgesaugt hat. Jede Menge Kellerasseln, Regenwürmer, Tausendfüßler und was sonst noch kreucht und fleucht. Ich werde den Filter sauber machen und dann geht's in die zweite Runde für den Robby. Nach gut 3 Stunden ist das Becken fast gefüllt. Der Skimmer benötigt nur noch wenige Zentimeter, das heißt, ich bin fast fertig.
Und das rechtzeitig, bevor das nächste Unwetter sich ankündigt. Ein wenig Wasser ist bereits im Skimmer eingelaufen. Ich werde die Pumpe nun aktivieren, damit durch die Zirkulation und die Filterung die Oberfläche gereinigt wird von diesen Buchen, Abkömmlingen, Samen, was auch immer das sein mag. Hierzu geht es zurück ins Poolhaus. Ich öffne die direkte Zufuhr zum Pool. In dem Moment wird der Bypass umgangen. Das Wasser strömt nun über den Skimmer in den Filter hinein. Und ich werde die Pumpe jetzt einfach mal einschalten. Was ihr jetzt gesehen habt, war das typische Beispiel von zu wenig Wasser. Der Skimmer ist zwar schon recht gut gefüllt, aber in dem Moment, wenn die Pumpe anfängt, das Wasser wegzusaugen, läuft nicht genug Wasser nach. Da fehlt noch einiges. Also warte ich noch einen Moment, bevor ich die Pumpe einschalte. Nachdem ein wenig mehr Wasser eingelaufen ist, bleibt der Skimmer im Wasser. Er zieht sich nicht mehr leer. Und man sieht sehr schön, wie der Wassersog den Dreck aus allen Bereichen vom Anfang des Pools, vom Treppen- und Liegebereich in den Skimmer einsaugt. Die Technik vom Pool ist angeschlossen. Das Wasser läuft und er ist fast vollständig gefüllt. Der Robby fährt im Moment seine zweite Runde und was jetzt noch fehlt, ist die Einstellung des Wassers. Mehr Chlor, weniger Chlor, pH+, pH- und so weiter, das zeige ich euch jetzt. Doch bevor ich damit anfange, kommt ihr an die Reihe, denn ich brauche eure Hilfe. Wenn euch mein Video gefallen hat, dann klickt doch einfach mal unten auf den Like-Knopf und gebt mir ein Gefällt mir. Das würde mich und meinen Kanal auf jeden Fall weiterbringen. Wenn euch der Kanal gefällt, wenn euch meine Videos gefallen, dann klickt den Abonnieren-Knopf und ihr verpasst keins der neuen Videos. Und ganz wichtig, alles das, was ich hier verwende, verlinke ich unter dem Video in der Beschreibung. Da könnt ihr das Ganze euch nachkaufen. Gleicher Preis für euch und eine kleine Provision für mich und meinen Kanal. Vielen Dank schon mal an der Stelle. Ich freue mich, dass es weitergeht, nämlich jetzt mit der Einstellung des Wassers. Ich habe das Glück, in einer Gegend zu leben, wo das Wasser eine relativ gute Qualität hat und auch der Härtegrad recht annehmbar ist. Dennoch muss ich regelmäßig das Wasser neu einstellen. Hierzu habe ich früher diese kleinen Messstreifen verwendet, die Farben abgeglichen und geschaut, ob jetzt noch Chlor dazugenommen werden muss oder ob ich pH+, pH- und so weiter ins Wasser einlassen muss. Mittlerweile bin ich aber umgestiegen und habe mir die kleine Variante geholt, diesen digitalen Aquacheck. Den habe ich seit ein paar Jahren. Der hat mir bisher immer gute Dienste geleistet. Mit diesem Gerät wird das Ganze elektronisch festgehalten, der Chlorgehalt, der pH-Gehalt und der Alkaloidwert, wenn ich mich recht entsinne. Und dementsprechend kann ich das Ganze anpassen. Praktisch für mich, auf der Rückseite habe ich mir einfach mal die Werte, die man haben sollte, vom Gerät, von der Anzeige aufgeschrieben und ich mache jetzt einfach mal den Test. Dann sehe ich, welche Werte das Wasser haben und entsprechend kann ich dann zugeben oder eben auch nicht. Auch der Aquacheck benötigt für den Test einen Teststreifen. Dieser Teststreifen wird kurz in das Wasser eingetaucht und anschließend auf diese Apparatur, auf diese Messsensoren aufgelegt. Anschließend muss das Ganze abgedunkelt werden, damit kein fremdes Licht einfällt. Und nach einer kurzen Weile wird mir angezeigt, wie die Werte sind. Das Gerät hat an der Seite 3 Einstellungen, Einschalten, ein Menü, um zu schauen, wie die Vergangenheitswerte waren und natürlich der Startknopf. Ich schalte das Gerät ein, tauche kurz den Teststreifen ins Wasser und lege ihn anschließend auf.
Folgende Werte hat mir das Gerät ausgegeben. 3,1 ist der Wert vom Chlor, 6,5 der pH-Wert und der Alkaloidwert liegt bei 0,30. Der Chlorwert ist völlig in Ordnung. Hier brauche ich nichts verändern, kein zusätzliches Chlor ist notwendig. Aber der pH-Wert, man sieht es vorne schon an der Anzeige, Low, der ist zu niedrig. Standardmäßig sollten es wenigstens 7,2 bis 7,6 sein. 6,5 habe ich. Das bedeutet, ich muss den pH-Wert um mindestens 0,7 anheben. Das mache ich, indem ich die Menge meines Wassers, die Kubikmeter, entsprechend der Vorgabe des pH-Plus-Mittels anrühre und das Ganze dann hier ins Wasser einfülle. Das pH-Plus-Granulat benötigt 100 Gramm, um den Wasserwert um 0,1 zu heben, den pH-Wert bei 10 Kubikmeter Beckeninhalt. Ich habe ungefähr 24 Kubikmeter. Um die 0,1 je 100 Gramm auf meine 0,7 umzurechnen, benötige ich also schon einmal 700 Gramm auf 10 Kubik. In meinem Fall aber mal 2,4 bei 24 Kubikmetern und da bin ich ungefähr bei 1,6 bis 1,7 Kilogramm. In der Packung sind 5 Kilogramm enthalten. Mit so einer Packung komme ich im Schnitt 2 bis 3 Jahre hin. Ich werde mir nun also im Eimer etwas Wasser zurechtmachen, werde 1,6 Kilo vom pH-Plus-Granulat einrühren. Das Ganze mache ich immer mit diesem Rührer. Ganz wichtig, das Ganze wird richtig schön warm. Das sollte auf keinen Fall mit den Händen angerührt werden. Und anschließend werde ich dieses angerührte Mittel an den Düsen langsam einlassen, damit es sich schön im Wasser verteilen kann. Nicht nur direkt im Wasser nehme ich Einstellungen vor, sondern auch am Skimmer. Wie ihr sehen könnt, haben sich diese Flusen, diese Abkömmlinge der beiden Buchen, die ich hier auf dem Grundstück habe, im Skimmerkorb gesammelt. Da ist einiges zusammengekommen. Der Skimmer würde das Ganze zuverlässig rausfiltern, allerdings nicht alles, da die Körnung, die Maschenweite des Korbes doch relativ grob ist. Ich habe daher zusätzlich mir noch einen Strumpf übergezogen, einen sogenannten Filterstrumpf über den Korb. Dieser Strumpf ist ähnlich wie eine Nylon-Strumpfhose, relativ flexibel, dehnbar, kann übergestülpt werden und durch diese feinen Maschen kann der Schmutz sehr, sehr gut vorgefiltert werden. Es bleibt sehr, sehr wenig überhaupt im Filterkorb hängen, geschweige denn im Vorfilter der Pumpe. Diese Strümpfe werden von mir alle 2 bis 3 Wochen gereinigt. Man kann die wiederverwenden. Das Ganze einfach, nachdem man sie benutzt hat, links rumdrehen und unter fließendem Wasser ausspülen, ist deutlich effektiver, als jedes Mal einen neuen Strumpf zu nehmen. In der Saison komme ich mit 2 bis 3 dieser Strümpfe zurecht, je nachdem, wie groß der Dreck- und Schmutzeintrag ist. Zusätzlich bringe ich unter den Strumpf in den Korb noch eine Flockkartusche ein. Jeweils eine Kartusche hält etwa 14 Tage bei mir. Das bedeutet, ungefähr 2 von diesen Kartuschen, von diesen Kartons benötige ich in der Saison. Dieses Mittel sorgt dafür, dass die Schmutzstoffe, insbesondere die sehr, sehr kleinen Schmutzstoffe, miteinander verkleben und verklumpen und somit besser im Filter herausgefiltert werden können. Ich habe den Pool aus dem Winterschlaf geholt. Der Pool ist abgedeckt, das Wasser ist gereinigt und eingestellt, die Technik ist angeschlossen und all das habe ich geschafft, bevor der erste Regenguss heute wieder runterkam. Und auch die nächsten Tage soll es ja nicht besser werden. Ich hoffe aber, dass ich dieses Jahr noch mal reinspringen darf, dass das Wetter einfach besser wird. Was sagt ihr? Wie ist das Ganze geworden? Wie macht ihr das Ganze? Gebt mir doch einfach mal Hinweise, wie holt ihr euren Pool aus dem Winterschlaf heraus. Wenn ihr Fragen an mich habt oder mir einfach was schreiben wollt, nutzt die Kommentare, schreibt mir unter das Video in die Kommentarspalte. Und wenn euch das Ganze was gebracht hat, wenn es euch gefallen hat, dann gebt mir den Daumen nach oben. Die Materialien, die ich hier verwendet habe, die findet ihr ebenfalls unter dem Video in der Beschreibung. Klickt da einfach drauf, da könnt ihr das Ganze bequem nachbestellen. Und für dieses Jahr freue ich mich schon, wenn ich dann mit euch gemeinsam hier den kompletten Randbereich des Pools anlegen darf. Da kommt noch mal einiges an Arbeit auf mich zu. Ich bin mir immer noch nicht so richtig sicher, wie ich das Ganze anlegen soll, denn es soll ja auch mit der Gartenküche ein gesamteinheitliches Bild geben. Ich freue mich schon auf das nächste Video und hoffe, ihr seid mit dabei. Vergesst das Abo nicht. An dieser Stelle vielen Dank fürs Zuschauen. Macht's gut. Ciao.